Psalm 10. Warum, Herr, stehst du fern, verbirgst dich in Zeiten der Bedrängnis? In Hochmut verfolgt der Gottlose den Elenden. Sie werden erfasst von den Anschlägen, die jene ersonnen haben. Denn der Gottlose rühmt sich wegen des Begehrens seiner Seele. Und der Habsüchtige lästert, er verachtet den Herrn. Der Gottlose denkt hochnäsig, er wird nicht nachforschen. Es ist kein Gott, sind alle seine Gedanken. Erfolgreich sind seine Wege alle Zeit. Hoch oben sind deine Gerichte, weit von ihm entfernt. Alle seine Widersacher, er bläst sie an. Er spricht in seinem Herzen, ich werde nicht wanken. Von Generation zu Generation in keinem Unglück sein. Voll Fluch ist sein Mund, voll Hinterlist und Bedrückung. Unter seiner Zunge ist Mühsal und Unheil. Er sitzt im Hinterhalt der Höfe. In Verstecken bringt er den Unschuldigen um. Seine Augen spähen dem Armen nach. Er lauert im Versteck wie ein Löwe in seinem Dickicht. Er lauert, um den Elenden zu fangen. Er fängt den Elenden, indem er ihn in sein Netz zieht. Er zerschlägt, duckt sich nieder und die Armen fallen durch seine gewaltigen Kräfte. Er spricht in seinem Herzen, Gott hat vergessen, hat verborgen sein Angesicht, ewig sieht er nicht. Steh auf, Herr Gott, erhebe deine Hand. Vergiss nicht die Elenden. Warum darf der Gottlose Gott verachten? Sprechen in seinem Herzen, du wirst nicht nachforschen. Du hast es gesehen, denn du schaust auf Mühsal und Gram, um es in deine Hand zu nehmen. Dir überlässt es der Arme, der Vaterlose. Du bist ja Helfer. Zerbrich den Arm des Gottlosen und des Bösen. Ahnde seine Gottlosigkeit, dass du sie nicht mehr findest. Der Herr ist König immer und ewig. Verschwunden sind die Nationen aus seinem Land. Den Wunsch der Sanftmütigen hast du gehört. Herr, du festigst ihr Herz, lässt aufmerken dein Ohr, um Recht zu schaffen der Weise und dem Unterdrückten, dass künftig kein Mensch von der Erde mehr zusammenschreckt. Amen.